अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कल एक खबर आई थी कि Gestern जर्मनी में एक यूनिवर्सिटी में अपने habe ich eine Nachricht erhalten, dass der Papst दौरान in Deutschland in einer Universität in einem Vortrag इस्लामी तालीमात का जिक्र किया manche और कुरान करीम islamischen Lehren aufgegriffen hatte सल्लल्लाहु अलैहि und वसल्लम के बारे में den Koran, den heiligen Koran und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bezüglich ऐसी बातें की हैं जिनका इस्लाम से andere Leute rezitierend solche Dinge gesagt, die mit dem Islam überhaupt nichts zu tun haben. से Das ist eine Art und Weise von ihnen, die sie mit viel Schlauheit, indem sie andere Leute zitieren, जान भी बचाने की कोशिश करते हैं ihre eigenen Ansichten versuchen herüberzubringen und zu sagen, was sie eigentlich selbst sagen wollen. Der Papst पोप hat manche solche Dinge gesagt, die ऐसी बातें कहकर जिनसे den heiligen Koran, den Islam कुरान करीम und die Anhänger des Propheten, die Kinder des Islams, des Propheten sallallahu alaihi wasallam bezüglich के बारे में एक einen solchen falschen Eindruck zu vermitteln versucht तासुर पैदा करने की कोशिश की है durch die Muslime, जिससे मुसलमान unter den Muslimen Unruhe hervorgerufen wird पैदा होगी und durch die sie gegen ihren eigenen Islam जज्बात का aufgestachelt werden und aufgeregt werden. Die Aufgabe des Papstes und der Rang des Papstes ist solcher, auch dass er, auch wenn er andere Leute zitiert, वो किसी हवाले से dass ihm nicht anstand, solche Dinge zu sagen. Im Moment, wo in der ganzen Welt gegen die Muslime दुनिया में मुसलमानों के überall unter irgendwelchen किसी न किसी हवाले से Vorwänden Hass hervorgerufen wird, जज्बात पैदा किए जा रहे हैं wenn der Papst so etwas sagt, ist das, als wenn er Öl ins Feuer gießt.
जलती पर तेल डालने वाली बात थी। Eigentlich hätte er sagen müssen, ये था obwohl heutzutage कि गो manche Zwietrachtstifter im Islam तंजीमों falsche मुतशद्दिदाना Handlungen an den Tag legen, müsste es ihm klar sein, dass das gegen die Lehren des Islam verstößt. Und um in der Welt Frieden zu schaffen, müssen wir gemeinsam daran arbeiten, damit die unschuldige Menschheit ताकि मासूम vor der Vernichtung und Zerstörung bewahrt wird. तबाही और बर्बादी से बचाया जा सके। Seine eigenen Anhänger अपने मानने वालों को hätte er eigentlich उन्हें अपने मानने वालों को auf solche Wege schicken sollen, इस रास्ते पर लगाने की कोशिश की dass er sagt, die Lehre des Islams existiert. तालीम तो है ही है। Ich dachte, dass der Papst ein कि पोप सुलझे हुए sehr इंसान है rechtschaffender Mensch ist und dass er auch über den Islam Wissen hat, aber indem er das gesagt ये hat, बात करके hat er seine Unwissenheit kundgetan. कम इल्मी का इजहार किया। Der Vertreter des Propheten, den er darstellt, und dessen Lehre, उसकी तालीम पर तो entsprechend hätte er versuchen sollen, in der Welt Frieden zu schaffen. उस तालीम पर चलते हुए Denn dieser Prophet hatte auch die Feinde zu lieben gelehrt. सलूक करने की तालीम दी है। Hazrat sallallahu alaihi wasallam हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम und dem heiligen Koran falsche Dinge zuzuschreiben, ist auf der einen Seite mit den Gefühlen der Muslime zu spielen, खेला गया है wie ich schon sagte, und als Reaktion darauf और रद्द अमल के तौर पर werden diejenigen, die sich nicht unter Kontrolle haben, wieder solche Handlungen begehen, welche den anderen Möglichkeiten bietet, gegen den Islam wieder Propaganda zu verbreiten. दूसरे Und die dem Papst folgen und im Westen leben, और मगरिब में रहने वाले लोग जो हैं die glauben, dass der Islam eine gewalttätige Religion ist, sie werden weiter ihren Hass verstärken. मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलेगी। Möge Allah uns gnädig sein und die Welt vor Zwietracht und Streit bewahren. Die Ahmadis müssen dafür immer beten अहमदियों को तो ये दुआ करनी चाहिए हमेशा ही und mit ihren Gebeten in jedem Land, हर मुल्क में wo diese Fragen aufgeworfen werden und wo आगे vor allem Dingen, wo solche Vorträge gehalten werden, darauf zu antworten. Wir haben zwei Waffen, mit denen wir arbeiten und die wir nutzen. जिससे हमने काम लेना है Und keine andere Reaktion wurde ना कभी wurde je von einem Ahmadi genutzt und wird auch nie benutzt werden. Die Einwände des Papstes, die er vorgebracht hat, möchte ich Ihnen vorlesen, die er gegen den Koran und gegen den heiligen Propheten vorgebracht hat. जर्मनी से मंगवाया गई तफसीली है Er sagte, कहते हैं dass कि ich habe gelesen, मैंने एक मुकालमा पढ़ा था in der ein Universitätsprofessor in Deutschland einen Vortrag, einen Artikel verbreitet hat. Das ist ein alter मुकालमा Artikel, दोस्त कैसर ein Brief, der zwischen zwei Personen 1334 1334 und er hat hier verschiedene में लाया वही christliche Gelehrten weiter auch rezitiert, aber er hat auch gleichzeitig anerkannt, weil dieser कि क्योंकि ये मुकालमा और अपनी जो था वो verbreitet worden war von christlichen इसलिए उन्होंने अपनी ज़्यादा बात की Gelehrten. Und hier können Sie sehen, wo पता लग गया die Ehrlichkeit, das, was immer diese Aussage des muslimischen Gelehrten war, daraufhin wurde nicht hingewiesen und es wurde nur auf die christlichen hingewiesen. Die Frage, die aufgeworfen worden war, war, dass
Ich werde versuchen, mich in diesem Vortrag auf diesen besonderen Punkt zu konzentrieren. Und der Punkt ist, dass Kassar erwähnt hat, den Dschihad. Und Kassar hat mir gesagt, er wusste, und er hat 6 Verse vom 62. Vom zweiten Surah erwähnt, dass kein Zwang im Glauben sein darf. Aber er sagte, er kennt auch die Lehre des Dschihad, die später angeführt wird. Zum Beispiel gibt es andere Details, dass jemand verschiedene Behandlung den Menschen, den Nachfolgern des Buches geben soll und anderen. Weiter sagt er, dass Kassar diese Frage aufgeworfen hat, was ist die Verbindung zwischen Religion und Unterdrückung? Und er sagt, zeigen Sie mir, was er außerdem noch hervorgebracht hat. Es waren falsche Lehren, nach denen der heilige Prophet angeblich gelehrt hat, dass seine Religion mit dem Schwert verbreitet werden soll. Und dann sagt er, warum ist das entgegen Intelligenz mit Gewalt zu verbreiten? Und er antwortet darauf, Allah mag nicht, dass Blut vergossen wird, und die Intelligenz widerspricht dem, und der Glaube ist die Frucht der Religion. Weiter sagt er, dass Kassar erklärte mit einem griechischen Philosophen, seine Aussage war eine Tatsache, dass wenn der Islam selbst wenn er nicht irgendwelchen Regeln der Intelligenz folgt, dann gibt es einen französischen Islam-Experten, und er hat seine Ausführungen aufgegriffen. Niemand kann Allah bezwingen. Und wenn Ibn Azim jemals das gesagt hat, hat er aber keine Referenz dazu. Allah kann Menschen dazu zwingen, Idole anzubeten, Götzen anzubeten. Das ist ein völlig falscher Gedanke. Und meiner Meinung nach, gibt es einen Vergleich zwischen dem, was die Bibel lehrt. So wie ich sagte schon, er akzeptiert selbst diesen Wettstreit, und das Christentum, die Christen, die diese Dinge geschrieben haben, sie haben natürlich, um sich selbst, ihre Argumente zu verteidigen, diese Dinge angeführt. Und sie haben mit Sicherheit nicht gerecht geurteilt hier. Aber was auch immer das war, was sie dazu trieb, wie verstehen wir als Muslime das? Der Koran und Hazrat sallallahu alaihi wasallam, das will ich Ihnen vorlegen, kurz. Ich kann das nicht weitgehend ausführen, aber für den Papst werden die Antworten vorbereitet werden, und sie werden ihm zugeschickt werden oder versucht werden zugeschickt werden, damit er auch die wahre Lehre des Islams, die er offensichtlich noch nicht kennt, kennenlernen kann. Unter der Bedingung, dass er seinen eigenen Rang erkennt, natürlich, und was wir ihm zuschicken, mit Gerechtigkeit lesen und darüber nachdenkt. In unseren Herzen ist für Hazrat Jesus a.s. eine große Ehre. Wir glauben an ihn als Propheten Gottes, und alle Völker haben einen Propheten gehabt, und wir glauben an all diese Propheten.
Auch die Christen sollten die Gefühle der Muslime achten und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Respekt behandeln. Wie ich schon sagte, indem er Kesser zitiert hat, wo er sagt, dass in der Surah Al-Baqarah im Vers 256 den Vers, es soll kein Zwang im Glauben sein, sehr wohl kannte. Und er sagt, diese Surah ist unter den ersten Surahs, aber Kesser sagt, es ist nicht, obwohl Kesser auch einige nachfolgende Suren kannte und obwohl er auch über den Dschihad genug Bescheid wusste. Hazur sagt, ich weiß nicht, ob er über den Dschihad Bescheid wusste, aber er hatte seine Aufmerksamkeit dem zugewandt. Er sagt, im Koran steht über die Gläubigen und Nichtgläubigen, dass man sie verschieden behandelt, und über die Menschen des Buches, obwohl es keinen Zwang im Glauben gibt. Nauzubillah, Hazrat sallallahu alaihi wasallams Lehre werden Sie nur gute Dinge finden. Wie er zum Beispiel sagt, angeblich gesagt hätte, wogegen Kesser sagt, dass angeblich der Islam mit dem Schwert verbreitet wurde. Nicht genug, dass sie dem Islam falsche Dinge zuschreiben. Sie entscheiden auch darüber, dass selbst dass dies dem Menschenverstand widerspricht und sagen, ein Mensch braucht keinen, Sie sagen, ein Mensch braucht nur seinen Verstand, um etwas zu verstehen und keine Schwerter und Gewalt. Für einen intelligenten Menschen ist es Tatsache, dass er keine Waffen benötigt und keine Gewalt benötigt. Das stimmt natürlich. Niemand braucht Waffen und Gewalt. Aber heutzutage, die Tage der Großmächte, welche sich einmischen in die Nationen, welche Tausende von Kilometern entfernt sind, warum benutzen sie dort dann Gewalt? Erst sollten sie mal ihre eigenen Mitmenschen verstehen lassen, was Recht und Unrecht ist. Und auch in der Geschichte des Christentums gab es Kriege. Warum sprechen Sie nicht darüber? Und was in Spanien vor sich ging, als die Inquisition dort herrschte, in welche Kategorie werden Sie das heutzutage einordnen? Wenn er nun sagt, dass der Vertreter die Lehren des Islams kannte, den er zitiert hat, wie wurde die Religion verbreitet und wie handelte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn dieser Mann gar nicht wusste, wie der heilige Prophet handelte, werde ich Ihnen das erklären. Der Islam ist eine Religion, die entspricht der Natur des Menschen und ihr ist nicht eine Lehre gegeben und mit Sicherheit nicht gegeben eine Lehre, dass wenn dir jemand auf die eine Wange haut, dass du ihm die andere hinhalten sollst. Die, denen diese Lehre gegeben wurde, sollten uns erklären, inwieweit sie danach selbst handeln. Dies sind die Gebote, welche das Christentum von der Religion weggeführt haben. Sie gehen nur in die Kirche einmal die Woche. Heutzutage gehen sie nicht einmal das mehr dorthin. Sie benutzen die Kirchen für andere Veranstaltungen und vermieten sie. In den westlichen Ländern sind an den Kirchen viele Schilder, dass sie zu verkaufen sind.
Die Menschen im 20. Jahrhundert sind nicht bereit, an Jesus als Gott zu glauben. Das sagte St. George's Fool, er ist von Oxford. Er sagt, sie müssen immer daran denken, dass ein großer Teil der europäischen Männer und Frauen nicht mehr Christen sind. Vielleicht sollten wir sagen, dass die größte Mehrheit nicht mehr das ist. In ähnlicher Weise können wir das über Afrika sagen. Es gibt verschiedene Aussagen, in denen sie selbst zugestehen, dass diese Lehre sich dem Ende nähert, der Glaube an diese Lehre. Ihr einziger Gott, die einzige Möglichkeit, die sie haben, ist damit, dass sie auch Gewalt benutzen, indem sie solche Aussagen gegen den Islam machen. Über den Islam, was immer sie auch diesbezüglich sagen, die Nicht-Muslime, sie sagen, lassen Sie uns einmal darauf schauen, was der Koran wirklich sagt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, Allah hat dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erklärt, sage der Welt, dass Islam die Wahrheit ist und dass es von deinem Herrn ist. Wer immer also daran glauben will und wer nicht daran glauben will, kann nicht daran glauben, denn das Gesetz von La Ikra fi Din, es gibt keinen Zwang in Glaubensfragen, ist gültig. O Gesandter, sage den Menschen, dass die Wahrheit gekommen ist von deinem Herrn, und wer immer die Führung annimmt, wird es zu seinem eigenen Nutzen sein. Und die den falschen Weg gehen wollen, der Schaden dafür wird selbst von ihnen getragen werden. Ich bin nicht euer Wächter, sondern ich bin nur ein Führer. Der heilige Prophet zeigte also diese Praxis, dass sie ihre Kinder Banu Nazir gegeben haben von Kindheit an, und wegen ihrer Ausschweifungen haben die Banu Nazir, wurden sie ausgeschlossen und ins Exil geschickt. Danach wollten die Ansar ihre Kinder nicht mehr dorthin geben, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass wenn sie es einmal ihnen gegeben haben, dann gibt es keinen Zwang im Glauben und die Kinder werden dort bleiben. Und es war seine Lehre, als Ergebnis dessen seine Gefährten sich daran hielten. Zum Beispiel ein Sklave von Hazrat Umar berichtet, dass Hazrat Umar oft gesagt hat zu ihm, dass er ein Muslim werden soll, den Islam akzeptieren soll. Aber wann immer ich es abwies, sagt er, gut, wie du möchtest, es gibt keinen Zwang im Glauben. Als seine Zeit herankam für seinen Tod, sagte er, du bist nunmehr frei und du kannst gehen, wohin du willst. Und er sagte, das ist die Lehre, das ist, wie es praktiziert wird im Islam bezüglich der Religionsfreiheit. Und der Papst sagt, dass Islam Unterdrückung ist und Gewalt. Aslamtum aslamu wa inna alaykal bala wallahu basirun bil ibad. O Gesandter, sallallahu alaihi wasallam, sage den Menschen, welchen das Buch gegeben wurde und denen, die Götzenanbeter sind, dass du den Islam annimmst. Wenn sie gehorchen und sich unterwerfen und den Islam akzeptieren, werden sie die Rechtgeleiteten sein. Aber wenn sie sich abwenden, dann ist deine Verantwortung nur daran, dass du die Botschaft überlieferst. Allah sieht die Menschen und es ist die Verantwortung Gottes. Er wird entscheiden, wer bestraft werden wird und wer wird wie behandelt werden. Dies sind die Gebote. Und den letzten Vers des Heiligen Korans, den ich rezitiert habe, ist nach der Einnahme von Mekka,
als die Muslime Mekka eingenommen haben. Also anstatt, dass er diese grundlosen Vorwürfe hervorgebracht hat, hätte er seine eigene Intelligenz benutzen sollen und gerecht sein sollen. Es gibt nicht ein einziges Beispiel der Gewalt in Islam. Sie behaupten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Gewalt benutzt hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat nicht einmal akzeptiert, dass jemand den Islam annimmt als Heuchler. Zum Beispiel gibt es eine Überlieferung, dass ein Gefangener, ein ungläubiger Gefangener, vor den heiligen Propheten gebracht wurde und er sagte, ich bin ein Muslim. Und der heilige Prophet sagte, noch nicht. Wenn du den Islam früher angenommen hättest, wäre das gut gewesen, aber nun willst du Muslim werden, um deine Freiheit zu erlangen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte ihm nicht, in den Islam gezwungen zu werden. Er sagte, man soll den Islam mit seinem Herzen akzeptieren und sein Herz Gott präsentieren. Und dieser Gefangene wurde kurz darauf freigelassen. Die Gewalt ist nur im Islam erlaubt, wenn der Feind angreift oder wenn eine solche Situation ist, dass Unruhe herrscht. Und wenn das nicht der Fall ist, hat man kein Recht zu kämpfen. O Muslime, kämpft mit den Ungläubigen, die euch bekämpfen, so lange, bis keine Unruhe mehr herrscht. Und jeder kann seinen Glauben haben und in Gottesfurcht. Und wenn die Feinde ihren Angriffe stoppen, sollt ihr auch aufhören, denn ihr könnt nicht die bekämpfen, die nicht kämpfen. Wenn hier Allah sagt, bekämpft die Ungläubigen, die euch bekämpfen, so lange, bis keine Unruhe mehr im Lande herrscht. Ibn Umar berichtet, wir gehorchten diesem Gebot Gottes zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als die Muslime in der Minderheit waren und die den Islam akzeptiert hatten, wurden gefoltert und eingesperrt. Allah sagt weiter, Ja, Yuhallah. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala Allah ta'dil idilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun. O ihr, die ihr glaubt, Sie sollen Zeugen dafür sein, für die Gerechtigkeit. Und keine Feindseligkeit einer Nation soll euch dazu verführen, dass ihr ungerecht handelt. Ihr müsst der Gerechtigkeit folgen, denn das ist näher der Gerechtigkeit. Darum fürchtet Allah, denn Allah weiß, was ihr tut. Dies war die Gerechtigkeit, mit der selbst in der Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eine Revolution hervorgerufen wurde und auch danach, nach seiner Zeit noch, wurde diese revolutionären Veränderungen weiter hervorgerufen. Wenn Sie das Leben der Gefährten betrachten und sie untersuchen, dann wissen wir, dass diese Revolution, die diese radikalen Veränderungen hervorgerufen haben, nicht mit Gewalt hervorgerufen werden konnten, denn sie können Menschen nicht zu so etwas zwingen. Diese radikalen Veränderungen können nur erlangt werden, wenn die Herzen sich verändern. Es ist nur möglich zu erreichen, wenn selbst die Feinde sie in solcher Weise behandelt werden, dass auch sie sich gern ihnen unterstellen. Zu der Zeit der Einnahme von Mekka war Ikrama, der ein ausgesprochener Feind des Islams war, der flüchtete, und seine Frau ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, um Vergebung zu bitten für ihn. Was war diese
Veränderung im Herzen. Es war diese revolutionäre Veränderung, die sie niemals mit Gewalt des Schwertes hervorrufen können. Er schritt so in seinem Glauben voran, wie sie das nie hätten erreichen können anderweitig. Ihre Herzen waren angefüllt mit solcher Selbstlosigkeit und ihre Opfer, die sie hervorbrachten, waren von so großem Ausmaß, wie sie niemals möglich gewesen wären, ohne dass die Herzen eine Veränderung erfahren hätten. Ihr Sinn für Ehrlichkeit, Aufrichtigkeit und Islam war so groß, das kann nur geschehen, wenn sie einer wundervollen Lehre folgen. Und sie wurden zu solchen Beispiel für Liebe und einen Sinn, ein Gefühl für Ehre und Aufrichtigkeit. Die Geschichte des Islams ist angefüllt mit den Beweisen dafür. Über Ikrama heißt es, dass er vor dieser Zeit gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kämpfte und es war sein höchstes Ziel, den Islam zu zerstören. Aber als Mekka eingenommen wurde, flüchtete er, weil er das Gefühl hatte, dass es eine Entehrung wäre, wenn er sich dem heiligen Propheten unterwerfen würde. Aber bis zu der Zeit von Hazrat Abu Bakr war er völlig verändert und spielte eine große Rolle in der Kontrolle einer Rebellion. Ikrama stürmte in die Reihen der Feinde und jemand sagte ihm, der Krieg ist sehr ernst und es ist nicht die Art, dass man den Feind so einfach frontal angreift. Aber Ikrama sagte, ich kämpfe für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ich habe früher gegen den heiligen Propheten gekämpft und ich werde jetzt nicht zurückschrecken davor, für Gott zu kämpfen. Es heißt weiter, als Ikrama die Kriegsbeute zugeteilt bekam, gab er sie immer aus für den Nutzen des Glaubens. Solche Veränderungen in den Herzen der Menschen finden durch Glauben statt und nicht durch Zwang. Die Nichtmuslime, die behaupten, dass die Menschen mit Gewalt bekehrt wurden. Das Christentum ist angefüllt mit solchen Begebenheiten und solchen falschen Anklagen. Was sind die Lehren des heiligen Propheten diesbezüglich? Es gibt einen Vorgang, der erwähnt ist, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, ein Muslim, und ein Nicht-Muslim Es ist berichtet, dass einst Hazrat Umar an einem Ort vorbeikam, an dem sie einen Nicht-Muslim zwingen wollten, Steuern zu bezahlen. Hazrat Umar erkundigte sich, was die Sache wäre, und ihm wurde mitgeteilt, dass der Mann keine Steuern zahlt, und Hazrat Umar sagte, sie können auf niemandem eine Bürde legen, die er sich nicht leisten kann. Ich habe gehört vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass derjenige, der Menschen in dieser Welt wehtut, wird göttliche Strafe erlangen. Hazrat Umar dachte an die Menschen, die unter ihm arbeiteten, so sehr, dass er sie in sein Erbe einschloss
Und er ermahnte den nächsten Kalifen, dass er nachgiebig und mitfühlend mit den Nichtmuslimen sein sollte. Und er soll ihre Feinde bekämpfen und soll sie nicht belasten mit Lasten, die sie nicht tragen können. Wenn der heilige Prophet, als der heilige Prophet nach Medina ging, sandte Hasul seinen Gefährten Abdullah bin Wahab und entsprechend seiner Lehre ging Abdullah bin Rawaha, dass er alles in zwei Teile teilte. Und er fragte die Juden, welchen sie wollten. Sie konnten sich die Hälfte aussuchen, die sie wollten, und die andere Hälfte behielt er. Hazrat Umar kümmerte sich sehr um die nicht-muslimischen Mitbewohner und ermahnte die lokalen Behörden, dass sie immer sich um sie kümmern sollen. Einmal kam eine Klage zu Hazrat Umar. Hazrat Umar fragte die erste Frage: Leidest du unter irgendetwas von der Seite der Muslime? Und er sagte: Ich habe nichts gesehen außer Mitgefühl und Hingabe von den Muslimen. Als Syrien beherrscht wurde und die Muslime von den Christen Steuern einnahmen, von den christlichen Bewohnern, als Abu Ubaidah, der Amir von Syrien, hatte alle Steuern den Christen zurückgegeben und hat gesagt: Wir können nicht für euch kämpfen. Es ist für uns nicht erlaubt, dass wir, dann ist es uns nicht erlaubt, dass wir eure Steuern behalten. Und die Christen beteten, dass die Muslime wieder die Herrschaft über Syrien erlangen und die Herrschaft des Herrschers, der im Moment die Syrien beherrschte, abtreten muss und die Muslime wieder dort herrschen würden. Das ist die Gewalt, die sie uns vorwerfen. Wenn diese Christen heutzutage die Lehre wirklich studieren würden und den heiligen Propheten studieren würden, dann wüssten sie, wie er wirklich war, und sie würden die Muslime mit Achtung und Liebe begrüßen. Es ist überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten in der Zeit des Sieges sich ganz besonders um die Nichtmuslime kümmerten. In Medina war zum Beispiel ein Jude erkrankt, und als der heilige Prophet davon hörte, ging er ihn besuchen und sah, dass er schwer erkrankt war, und versuchte, ihm die Lehre des Islams nahezubringen. Er war davon auch beeindruckt, aber sein Vater lebte noch, und deswegen blickte er auf seinen Vater fragend, und dieser sagte zu ihm: Wenn du den Islam annehmen möchtest, erlaube ich dir das. Daraufhin rezitierte sein Sohn die Kalma und wurde zum Muslim, und der heilige Prophet sagte: Gott sei Dank, deine Seele ist gerettet vor göttlicher Strafe. Mit diesen Koranlehren, die ich kurz erwähnt habe, und mit den einigen wenigen Beispielen, die ich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erwähnt habe, ist es deutlich, dass diese falschen Behauptungen, die dem Islam zugeschrieben werden und die verbreitet werden, dass angeblich der Islam mit Gewalt und dem Schwert verbreitet wurde, und wie ich am Anfang eingangs schon gesagt hatte, wie sie
die anderen behandelt haben. Das zeigt ihren Zustand. Aber diejenigen, die Christen sind, was sagen sie über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam? Carlyle schreibt in seinem Buch, es ist unter uns Christen wird gesagt, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen falschen Anspruch erhoben hat und dass seine Religion falsch ist und dass all diese Dinge als für falsch betrachtet werden. Was diese Christen falsch gegen den heiligen Propheten erheben an Vorwürfen, womit sie uns versuchen, Schaden zuzufügen, was der heilige Prophet uns gegeben hat vor 1200 Jahren für 800.000 Menschen. Und keine andere Religion glaubt in so großer Zahl an eine Religion wie sie. Und es ist falsch zu sagen, dass er einen unwahren Anspruch erhoben hat. Wie der heilige Prophet falschen Glauben und Dinge Ein anderer christlicher Schriftsteller schreibt, dass das Wichtige, was Sie, wenn Sie über den heiligen Propheten nachdenken, zu bedenken müssen, über sein Prophetentum, war es zum Nutzen der Menschen oder zum Schaden. Die Feinde des heiligen Propheten waren, Christen oder Juden, obwohl sie nicht an den heiligen Propheten als wahren Propheten geglaubt haben, haben sie akzeptiert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seinen Anspruch erhoben hat für etwas sehr Gutes, dass er, obwohl sie akzeptieren, neben uns der Islam besser ist, der Islam besser ist als andere Religionen. Und er hat eine Lehre gebracht mit Gebeten, Anbetung und Fasten. Und der heilige Prophet hat die Götzenanbetung ausgemerzt und hat ein Gefühl der Liebe und des Opfern füreinander. Und er hat die Unterdrückung und die Aggression ausgemerzt und hat sich eingesetzt für die Sklaven und Witwen. Und was immer die verschiedenen Stämme untereinander, warum sie sich bekämpft haben, er hat es gestoppt und sie gehen nunmehr in Liebe und Freundlichkeit miteinander um. John Davenport schreibt zum Beispiel, es ist ein großer Fehler zu glauben, dass der Glaube des Christen, dass der Koran verbreitet wurde mit dem Schwert. Er wurde verbreitet. Die Religion des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, welche die Welt verwandelte in einen Ort der Anbetung und Charities, und die Gegensätzlichkeiten veränderte er in Bruderschaft. Das ist es, warum der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gar nicht in keinster Weise Blutvergießen genutzt hat.
solch ein großes Mittel, welches der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam geschaffen hat, um die Menschheit zu beeinflussen, um Ignoranten, es ist ignorant und absurd, diese Behauptungen, die über ihn verbreitet werden. Die Kämpfe der Muslime wurden zu heiligen Kriegen erklärt, aber was immer er als Beispiele dafür anführte, waren Beispiele der Toleranz. Wenn er es gewollt hätte, hätte er, nachdem er die Städte eingenommen hat, hätte er die Götzen und die Götzenanbeter zerstören können. Aber was er tat, war immer, dass er Gerechtigkeit an den Tag legte und Mitgefühl für jeden. Count Tolstoi schreibt, es gibt keinen Zweifel, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein großartiger Reformer war. Er führte die Welt in das Licht der Religion und schuf Harmonie und Frieden und gab die Lehre der Gottesfurcht und hielt Blutvergießen auf. Und schuf große Zivilisationen. Bernard Shaw schreibt, dass im Mittelalter die Christen ein furchtbares Bild des Islams gezeichnet hatten, aber das hört nicht damit auf. Sie haben nicht den heiligen Propheten gepriesen und ich habe das ganz genau studiert und bin zu der Schlussfolgerung gekommen, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam ein großartiger Mensch war und ein wahrer Freund der Menschheit gewesen ist und Befreier der Menschheit gewesen ist. Ein anderer Referent, Boswell Smith, schreibt, dass dass Kaisar und der Papst waren zwei Personen. Er war Kaisar, aber er war unabhängig vom Ruhm von Kaisar. Und wenn jemand sagt, dass ohne Kampf er den Frieden etabliert hat, dann ist das nur der heilige Prophet gewesen, der das geschafft hat. Er hat allein diese Macht gehabt. Kennedy ist ein anderer Christ, der sich geäußert hat, indem er sagte, wenn man sagen will, dass der heilige Prophet der größte Mann in seiner Zeit war und wir müssen seine Zeit verstehen, sein Zeitalter. Nach 550 Jahren nach Jesus kam er in die Welt. Und all die Religionen des Römischen Reiches zum Beispiel haben ihren Respekt verloren und das katholische Rom und ihre Herrscher, aber trotz ihrer Religion folgten sie diesen neuen Trends, die sich verbreiteten, und das Römische Reich konnte der Welt keinen Frieden bringen. Dann begann der Iran Einfluss zu nehmen und ihre Religion zu beeinflussen.
Der größte Schaden darin war, dass sie die Christen, die Rom beherrschten, das auch akzeptierten. Sie waren völlig dem Materialismus verschrieben. Wie ist es möglich, dass diese große Veränderung in ein paar Jahren stattfand, nach 650 nach der Ankunft des heiligen Propheten veränderte sich die ganze Geschichte der Menschheit und das ist ein großartiges Kapitel, obwohl niemand kann verbergen, welche großartigen Veränderungen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hervorgerufen hat. Er war das beste Beispiel für eine Revolution, die vom Menschen hervorgerufen wird. Scott sagt, wenn der Zweck einer Religion es ist, für die Menschen Glück zu schaffen und ihre Ignoranz zu zerstören und ihre guten Qualitäten wiederzubeleben, und wenn die ganze Menschheit Gott präsentiert werden wird, dann wird akzeptiert werden, dass man muss akzeptieren, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein wahrer Gesandter Gottes ist. Und das ist nicht eine Behauptung, die nicht unterstützt wird von der Logik. Es gibt viele Beispiele. Lassen Sie mich das verkürzen, sagt Hasur. Einer schreibt, dass Mohammed von Arabien niemals einen Krieg begonnen hat oder Blutvergießen. All seine Kriege waren Verteidigungskriege. Wenn er kämpfte, dann nur, um seine Freiheit zu erhalten. Man kann sagen, mit Sicherheit sagen, dass das war 1950 4 Millionen Christen, die gerade Millionen mit einer Bombe vernichtet hatten. Man kann ohne Zweifel sagen, dass in der schlimmsten Situation der heilige Prophet nur 500 oder 600 Menschen tötete und nicht Millionen. Wenn wir den Tod im 20. Jahrhundert vergleichen wollten, wäre das noch schlimmer. Was immer die christlichen Kämpfe waren immer solcher Art, dass sie den Boden überschwemmten mit dem Blut. Davenport schreibt, man kann mit Sicherheit sagen, wenn es asiatische Herrscher gegeben hätte und nicht Muslime, sie hätten die Muslime nicht so behandelt, wie die Muslime die Christen behandelt haben. Denn die Christen hatten solche Menschen unterdrückt mit großen Vorurteilen, wo sie Religionen im Widerspruch waren mit Religionen. Der verheißene Messias a.s. sagt, ein Mensch hat behauptet, dass im Koran steht, dass man mit Gewalt die Religion verbreiten soll. Wer so etwas sagt, hat weder Intelligenz noch Wissen. Die Christen haben in ihren Büchern geschrieben, dass der Islam befohlen hat, dass man Menschen mit Gewalt zum Islam bekehren soll. Und ohne irgendwelche Nachforschungen oder Kontrolle haben sie diese
falschen Aussagen der Christen einfach übernommen. Der Heilige Koran sagt, La ikra fi din, es gibt keinen Zwang im Glauben, denn das Falsche ist nunmehr deutlich unterscheidbar von dem, was Recht ist, und niemand darf Zwang benutzen. Der Heilige Koran sagt, sie dürfen keinen Zwang ausüben in Glaubensfragen. Trotzdem behaupten diese Leute ohne jeden Grund gegen den Islam, dass er mit Gewalt verbreitet wird. Die Menschen, die Gott fürchten, sollten gefragt werden, zeigt dieser Vers, dass es mit Gewalt verbreitet werden soll, oder beweist es, dass es nicht mit Gewalt verbreitet werden soll? Oh, wir finden im Koran, oh Gesandter Gottes, wenn ein Götzenanbieter bei euch Zuflucht sucht, dann gebt ihm Zuflucht. Und wenn er eure Lehre verstehen kann, dann bringt ihn zu einem Platz, in dem er sicher ist. Die, die nicht die Realität des Islams und des Heiligen Koran kennen, wissen das nicht. Wenn es mit Gewalt verbreitet werden sollte, hätte der Koran nicht gesagt, bringen Sie, wenn Sie die Lehre verstanden haben, bringe Sie zu einem sicheren Ort, sondern er hätte gesagt, zwingt Sie dazu, dass Sie euren Glauben annehmen. Die andere Behauptung, die gesagt wird, dass der Gott von Islam ein solcher Gott ist, an den keiner mit Intelligenz glaubt. Aber Gott lädt die Menschen ein, mit Logik zu arbeiten. Wenn jemand dieses Konzept hat, dass Gott, der alles geschaffen hat, die Himmel und die Erde und ihr Herr ist, und auch sieht, dass er all die Macht hat, anstatt sich darüber lustig zu machen, muss man seine Intelligenz benutzen, um Gott kennenzulernen. Der verheißene Messias sagt, der Gott des Islam ist deutlich sichtbar durch die Naturgesetze. Der Islam hat einen solchen Gott präsentiert, die präsentiert werden durch die Naturgesetze. Der verheißene Messias sagt weiter, Sie müssten wissen, dass Gott Allah einlädt, مالك يوم الدين الملك القدوس والله خالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم على كل شيء قدير رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يجيب دعوة الداعي إذا دعان الحي القيوم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد यानी वो खुदा जो वाहिद Dieser Gott, der einzige Gott ist und keinen Partner hat, niemand ist anbetungswürdig außer ihm, wenn er sagt, er ist ohne Partner, könnte, dass sie sagen, dann kann man ihn vielleicht überwältigen. Gott möge in Gefahr sein. Er sagt, niemand ist anbetungswürdig außer ihm. Das bedeutet, er ist ein solcher perfekter Gott, dessen großartige Attribute so groß sind, dass selbst wenn sie versuchen, einen Gott sich auszusuchen, der am perfektesten ist in seinen Eigenschaften, und wenn Sie sich einen perfekten Gott vorstellen, dann wird kein anderer diesem gerecht werden, außer diesem Gott, und er ist frei von jedem Partner. Er ist frei von jeder Partnerschaft, die ihm zugeschrieben wird. Es ist ungerecht von den Christen, die einen Menschen präsentiert haben wie einen Gott. Seine eigene Existenz muss so sein, dass er übermächtig ist, dass nichts ihn überwältigen kann.
Nichts ist verborgen vor ihm. Allah kennt jedes einzelne Teilchen in der Welt, aber der Mensch kennt es nicht. Er kennt alles, was der Mensch tut, und kann sie beurteilen. Dieser Gott, der all dieses weiß, Ar-Rahman Ar-Rahim, mit seiner Liebe, ohne einen Lohn zu erwarten, gibt er ihnen alles, was sie brauchen. Er hat zum Beispiel die Sonne und den Mond geschaffen, bevor überhaupt jemand geboren ist. Und das ist die Eigenschaft des Rahmaniyat. Und seiner Liebe wegen ist er der Rahman. Er gibt guten Lohn für gute Handlungen und lässt nichts umsonst getan sein. Und für diese Eigenschaft dafür ist er der Rahim. Dann ist er Malike Yawmiddin. Er ist der Herr, Meister des Gerichtstages, und niemand anderes, der hat diese Möglichkeit, die Strafe und Lohn zu geben. Er selbst tut alles, er braucht keinen Helfer und lässt alles funktionieren. Er braucht niemanden und nichts. Er hat die Macht über alle Dinge. Er braucht keinen Berater, der ihm behilflich ist. Wenn Sie also über Logik und Intelligenz reden, das Konzept, das der Islam anbietet von Gott, ist, wenn Intelligenz und Logik, für Intelligenz und Logik ist es unmöglich, ihrer Lehre zu folgen, denn sie haben 3 Götter geschaffen. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, er gibt den Lohn und die Strafe und ist Malikul Qudus. Er ist der Herr und ist heilig. Und wenn ein Herrscher seinen eigenen beherrschten verliert, verliert er auch sein Königreich. Und dann wo bekommt er Steuern her? Was beweist die Herrschaft? Aber Gottes Herrschaft ist nicht auf solche Weise. Er kann Neues schaffen. Wenn er diese Macht nicht hätte, würde sein Königreich nicht bestehen bleiben, indem er den Menschen die Freiheit gibt zu entscheiden, muss er die Eigenschaft der Schöpfung haben. Die Herrscher, wenn sie sagen, sie können nichts anderes tun, als die Menschen unterdrücken und bekämpfen, weil sie keine andere Macht haben über die Menschen, tun sie das. Der Gott des Islams, der frei ist von jeglicher Unterdrückung, weil er sie nicht braucht. Gott benötigt nicht, andere Menschen leiden zu lassen. Wenn er diese Macht nicht hätte, dann würde er wie ein geschwächter Herrscher Zuflucht suchen müssen in Unterdrückung. Aber Allahs Herrschaft ist perfekt. Er ist As-Salam, er ist die perfekte Quelle des Friedens. Wenn er selbst leiden würde, wenn er durch andere Menschen leiden würde, könnte er doch seine Ziele nicht erreichen könnte. Wie könnte er ein Herrscher bis in die Unendlichkeit sein? Allah sagt, diese falschen Götter, im Heiligen Koran finden wir eine Parabel diesbezüglich, dass wenn die falschen Götter zusammenkommen würden, könnten sie nicht einmal eine Fliege schaffen, nicht einmal den Flügel einer Fliege. Wenn sie sich zusammentun wollten, eine Fliege zu schaffen,
könnten sie es nicht, selbst wenn sie alle zusammenarbeiten. Sie haben keine Macht, die sie einsetzen könnten. Ihre Anhänger sind schwach in Intelligenz und ihre Götter schwach an der Macht. Alle Macht besitzt Gott. Niemand kann ihn überwältigen. Und die, die nicht daran glauben, sagen ihnen nicht, wie Gott wirklich sein sollte. Gott ist der vergebende Herrscher und er etabliert die logischen Beweise für seine Existenz. Und wer daran glaubt, wird niemals beschämt werden in seinem Glauben, denn er hat die logischsten Beweise für die Existenz Gottes. Al-Muhamminul Azizul Jabbarul Mukabbal, er ist der Beschützer, er ist die Quelle und er ist unabhängig. Er ist der Schöpfer und er ist der Gestalter im Mutterleib. Was immer an Gutem sie sich ausdenken können, sind seine Eigenschaften. Diejenigen, die im Himmel leben, preisen ihn, die auf der Erde leben, preisen ihn. Das bedeutet, seine Geschöpfe in den Himmeln und folgen den gleichen Regeln. Sie glauben an Rabbul Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Majibakul. Er ist Gott, der alles nährt. Er ist der Herr, der Meister des Tages des Gerichts und er hat niemand anderem die Macht gegeben, Gericht zu halten und er nimmt die Gebete an und er antwortet und er ist Hayyul Qayyum, er ist die Seele der Seelen und der Unterstützer aller lebendigen Dinge. Wenn das nicht so wäre, müssten sie sich darum sorgen, dass Gott vielleicht vor ihnen stirbt. Aber Gott ist weder geboren, noch ist er geschaffen. Niemand ist ihm gleich. Der verheißene Messias sagt, sie müssen daran denken, dass die christliche Religion, welche sagt, dass weil Jesus niemals die Dreieinigkeit gelehrt hat. Solange wie er lebte, hat er nur über einen Gott gesprochen und danach war es Jakob, der sein Nachfolger war. Auch er war genau der gleichen Meinung, aber Paulus war derjenige, der die neue Lehre einbrachte und er wurde so stark in seinen Ansichten, dass er eine neue Gruppierung schuf und er sagte dass die Bibel, die Tora nunmehr überholt ist und weiter brachte er hervor, dass er ihnen erlaubte, Schweinefleisch zu essen, wogegen Jesus das Schwein als unrein bezeichnete. Als Jesus sagte, verteilt euch, und werft die Lehre nicht vor die Säue, dann bedeutet das, dass diese Lehre wie Perlen sind. In der Tora steht auch, dass das Schwein unrein ist. Wenn also der Papst sagt, dass solch ein Glaube, der von der Bibel etabliert ist, dies ist nicht die Lehre, die Jesus gelehrt hat, sondern wogegen gerechte Christen wissen, wovon sie reden. Das sind die Christen, die sagen, dass die Lehre Mohammeds frei vom Zweifel ist.
मक्के के पैगंबर ने बुतों की इंसानों की Sie और सितारों की haben परस्तिश को माकूल दलाइल से रद्द कर दिया। mit ihrer Logik die Anbetung von Sternen zurückgewiesen. Es ist eine Lehre, die die Intelligenz unterstützt. Seine Anhänger kamen von überall. Die Religion des Islams, die die intelligenten Menschen dazu zwingt, mit ihren logischen Argumenten die Existenz Gottes zu finden. Und ich sage zu jedem Ahmadi, was immer über den Islam gesagt wird, sie können sie nur besiegen, wenn sie vor Gott sich niederwerfen und Hilfe von Gott erflehen. Und deswegen müssen sie Gott noch mehr anrufen, und damit er seine Macht demonstriert und uns von falschen Göttern befreit. Die stolz sind auf ihre Macht und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und den Islam attackieren, mit den Pfeilen unserer Gebete wird ihre Arroganz vernichtet werden. Ruft Gott an, diesen einzigen Gott, der Herr von Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ist. Bete zu diesem einzigen Gott, dass sein Name in dieser Welt etabliert wird. Und sie sollten auch daran denken, und die anderen sollten daran denken, dass wir die Unterschiede beiseite lassen und aufhören, uns zu bekämpfen, und indem wir uns vereinen, die Ehre des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verteidigen und solche Handlungen stoppen, durch welche unsere Gegner die Möglichkeit haben, mit dem Finger auf uns zu zeigen. Heute möchte ich nochmals etwas sagen. Khurram-Pir Moinuddins Janaza ist heute. Er war der Schwiegersohn vom zweiten Kalifen und war auch mein Chalu. Und in der Jamia arbeitete er als Er war jemand, der ein großes Wissen besaß. Er war Waqf Zindagi. Das zweite Janaza, Mukarrama Amna Khatun. Sie war die Ehefrau von Mubashir Saab. Sie war in Ghana mit Maulvi Mubashir Saab und hat unter großen Opfern ihr Leben dort verbracht. Möge Allah ihren Rang im Paradies erhöhen. Und ein Janaza ist Major Sayyid Ahmad Saab. Er war von Hazrat Mir Muhammad Ishaqs Schwiegersohn. Zwei seiner Söhne sind Waqf Zindagi. Einer ist Morabbi, Shadid Ahmad und Sayyid Hussein Ahmad. Und einer unserer Murabbis, Muhammad Sodin Sahib aus Mauritius, seine Mutter ist verstorben. Ihr Janaza wird auch Janaza Raib verlesen werden. Und ein Morabbe Muhammad aus Muhammad Nagar, Abdul Nasser Mansur Sahib, seine Mutter ist verstorben. Sardar Begum Saiba. Und ich habe einen Brief darin anhängend, dass der dritte Khalif ihr versprochen hatte, ihre Janaza zu lesen, und ich werde dieses fortführen. Möge Allah seine Vergebung ihnen zukommen lassen. Alhamdulillah.
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.